Moskitos. Hallo. Guck mal, wie es ist, wenn man die hier in den Schnee macht. Der ging aus. Nein. Ey, das war aber gefährlich. Das ist auch richtig. Du willst das so halt an den Schnee machen. Aber das passt nicht. Machst du da vorne irgendwo. Ich hau ihn hier rein. Ja. Aber Ja. du musst aufpassen, der muss Ja. Ja. unkontrolliert. Das war schon geil.